Okay, yalla, wir gehen rein da. Yalla. Schon gut im Mathe gewesen, Jürg. Ja, also ich habe an sich immer gute Noten gehabt damals, ja. Leute, Oha. wo gibt man hier wieder Gas? Ja, das frage ich mich auch gerade. Da. Ja, das ist schon so lange nicht gespielt. Nein, ich habe an sich gute Sag es so, Noten wie es gehabt. ist. Boah, ich Was habe soll ich wieder sagen? keinen Ton. Ich habe wieder keinen Ton, ich werde alles auf den Ton. Was muss ich? Ach so, genau. Hey, ich muss auch wieder in die Steuerung reinkommen. Steuerung vergessen. Hey. Ja, ich eben auch. Gerade habe ich sie wieder hergekriegt. Bro, wie fahre ich? Ich fahre wieder absolut. Oh, Das kommt ich nicht fahr gut, das in kommt die nicht Wand gut, ich hab rein, keine Digga. Nein, ich habe schon wieder kein Geschenk! So, wunderprächtig. Nein, nein, Oh komm in oh deine das kommt scheiß nicht gut. Faust da weg. Das kommt nicht gut. Ich bin noch in der Roller von Monte drin, Digga. Bist immer noch. Ah, ja, stimmt, das ist ja da, bist ja eingewärmt. Das kommt, wann kommt's? Am Sonntag, gell? Sonntag am 6. Ja. Um 6 Uhr. Wunderprächtig. Ah, hier weisst du eigentlich erst, Mann, der muss noch weg hier. Nein, nein, ach, Ich bin fast komm, fertig. hey, das, aber jetzt nein, muss ich noch nein, ein jetzt hör bisschen- muss ich noch auf! ein bisschen länger Wir sind doch so, ich bin schön Erste und dann kommt wieder. Ah nein, und jetzt fahre ich natürlich. In meine Banane. Alles schön. Ja, und der Blau muss mich natürlich auch noch holen, hey. Nein, Ja, und das ist jetzt ein Witz, oder? Oh, der hat mich abgefickt. Mann. Sally Oh Penny, mein Sally, Gott, sorry, hey. ich verbrenne das over Chat 8. Mario Kart ist da ein bisschen. Oh, Mario, Scheiße, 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 Scheiße. Nein, was mache ich? Jetzt bin ich komplett. Ich bin Oh, so positive gut Noemi, gefahren. Sally. Ich Ich weiß, bin so so positiv gut platziert. Das ist gefahren. noch Oh nein, jetzt kriege ich kein Geschenk, weil ich einfach noch. Nein, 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 nein. Oh, shit, Scheiße, Scheiße. Ey, nein. Ich hatte so eine souveräne erste Runde gehabt. Weißt du, Und jetzt jetzt eigentlich erst, aber nur. nicht. Ah, nicht einmal ehrlich. Nein, ich bin so du schlecht, ey. Ich bin so schlecht dran, ey. Komm, jetzt gib mir wenigstens etwas Gutes. Gib mir eine Rakete oder irgend so etwas. Einfach, dass ich gut bin. Darf ich nicht, oder Jawohl, was? jawohl. Ja, ich sehe, dass der anscheinend relativ speedy ist. Er muss Speedruns nehmen, sind wir Oh, Ja, aber fuck, darum haben wir komm. Nicht da, nicht da. So, schön. Ich bin aber Schön. absoluter Pfeife, So soll das sein, jawohl. Absolute Pfeife. Perfekt. Nein, nein, hätte ich nicht gezögert. Alter, Hätte ich nicht Doppelblitz, gezögert gehabt. instant, Das gibt's doch nicht da. Jürgs Commentary, Digga. Ich weiß alles, was der macht. Weißt du genau, was passiert? Ey, ich Oh, weiß guck. schon, mal, wieso, dass Elo ich noch. keinen Bock mehr hatte auf Hey, das wieso Game. warum die Dreckströte die ganze Zeit? Hey? Ich bin nicht erst. Ah, sehr schön. So, komm. Digga, was? Sehr gut, jawohl. So. Nee, jetzt komme ich noch von der Blau. sehr schön. Wieso kommen Nein, wir wieso kommt nicht so einer mit einer Rakete? So, und jetzt gib mir Oh, etwas was Gutes. ist da? Gib mir etwas Gutes, Ja, gib mir ich etwas bin Gutes. Nein, das gibt's doch nicht. Ah, Nein, schön. hey. Ah, das fühlt sich doch an wie Nein, schon. Wie hey, immer. das gibt's ist doch wie nicht. schon immer, oder? Das ist doch ein Nein! Wieso fahre ich da so schlecht? Wieso fahre ich da so schlecht? Komm, komm, jawohl, jawohl, jawohl. Nein, ich hab Jawohl! den Jürg noch Doch noch geholt. dritte. Oh mein Das ist Gott, hey. Natur gekommen, ja, Ben ist gewonnen, ja. Ich bin jetzt Nein. Blut. Jos, Oh, Maria, Gesundheit, du. Ja, das hier ist am Übersteuern so auf Elotrix angelehnt, Digga. Ey, wieso sollte ich beide Chats offen haben, wenn er niemand etwas reinschreibt in die Die sind natürlich, auch- ja, die sind vollgebannt vom absoluten Profi. Gameplay, wo es da gesehen haben. Ich schaue Zweite immer auf den Runde. Sendung, Oh, auf fuck, seinen das wunderschönen scheiß Kinn. Oh fuck! Ja, auf den Sendung geschaut, auf seinen Kinnibart. Ist cool, gell? Hm, ja. Dann das Obdachlose Ball, ja. Ja, hey, muss ja wissen. Ist immer besser als ein Mittelscheitel, oder? Das brauchen wir. Oha, Alter. Nein, ich bin so. Nein! Hey, jetzt hör. Hey. Ihr seid doch. Oh, Sendo! Nein, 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 nein. Oh, der ist bitter. Weißt du, ich hatte so eine schöne Runde teil gehabt. Wow. Wow. Oh, Oha, oha, da bin ich richtig gut ausgegangen. Das ist du hast mir zwei einfach. Geschenke gemuckt. Ja, Hindere attackieren, Ja. Sendo. Piss dich. Das ist schon hässlich gewesen, gell? Ja, die Abkürzung wage ich nicht so lieb. Nein, ich bin runtergefallen. Oh, ich hasse ich Was? schwör, ich Wie hasse kann man auf dieser das Map nie mehr. runterfallen? Wenn du bis nächstes Mal Nein, fragst, nein, sag ich nein. Hey, wer hat jetzt so. Wie Chad hat schon predicted. Milo, du. Maelo und Elia werden upragen. Nein, Rage nicht. Heute ist ruhiger Stream. Heute ist ein ruhiger Stream. Nein, ich bin so blöd. Ich bin so Oh, ja. blöd. Ich bin so. Kein Geschenk Wow, bekommen. und jetzt kann ich über die ganze Strecke wieder wie von dem Dings gezogen. Doch, nee, aber nee. Uhu! Nee. Aber das ist im Fall gerade gut gewesen, weil ich noch den Schutz hatte, vom aus der Map rausziehen, hat mich das Teil nicht verwütscht. Ah, Zucker. Ah, wir machen Cheaten. Ja. Komm jetzt, Nein. Schicksalsschlag, Schicksalsschlag, gönn doch jetzt. Nein! Aufs Nähere. Nein! Wer hat den scheiß Geist abgelassen? Wer hat den scheiß Geist abgelassen? Nicht Schicksalsschlag. Jetzt gib Schicksalsschlag. Nein! Gib noch, gib Ja, noch, nice! gib noch, Ah. gib noch, gib noch, gib noch. Nein, das wird nicht mehr. Nein. Gib noch, jawohl, jawohl! Nee. Zwei noch überholt, zwei! Nein! Nein! Sehr wichtig, wichtig, wichtig. Und man kann ja einfach auch gut Grisha und Sendo-Streams schauen. Man muss nicht immer bei Der den Einzige, Pros der vorbeischauen. Sendo abräumt, ist bald in der Bar nur mein Getränk, das ich bestelle. Sendo abräumen. Ja, reden wir dann nach der Selbstständigkeit drüber. Ja, Und das ist Ist ja klar, dass der Berner Letzte ist. Boah, jetzt wird's Boah. Jetzt wird's wieder close. Ich schwöre wirklich. Nee, das war's komplett. So, jetzt mit Ansage. Wird das etwas wahrscheinlich auf dieser Map absolut. Ja, Ah, scheiß genau. genau. Das Rennen ist schon durch bei mir. Da, Nein. Ich hau den Rote einfach in das scheiß Ich Rad bin eigentlich rein. so blöd. Was Oh, haben sie? nee. Kommt immer etwas Gutes, gib mir etwas. Da, sag Tschüss. Nein, nicht. Oh, gönn. Sag Tschüss. Oh ja, Jawohl. Sendo, ja. Der ist sowas von tight gewesen. Der ist sowas von Feini. absolut geil gewesen von mir. Ey. Ach nee. Davor ist zum Elo, gönn. Ach Kommt nee, immer das etwas war's, Gutes. ey. Da vorne ist der Elia, gönn. Oh, schön. Oh, schön. Oh Der nee, ich fahre gefällt's wie mir, ein Rentner. So, schön. Oh, wo hat's denn noch Maelo vom Blauen gehabt? Oh, shit. Ja, Ey, ich fahre gerade nach Grütze zusammen, aber das ist Aber er schon überholt mich scheisse. gleich wieder. Hey, das ist. Er kann so Inhalt von einem Blauen. Das macht ihm nichts aus. Nein, er überholt mich einfach wieder. So gut ist. Ja. Ich einfach. Nein, jetzt ich geh noch einfach runter. hin. Ich einfach hin. Nein, schau noch mal, wie Hen. schlecht dass ich fahre. Das ist doch wieder. Ich habe einfach hängen. Häng. Häng, Gil! Gil, du hast Häng! Hey, nein. Wo, Sendo? Der nimmt der übel, hey. Oder hätte ich dir übel genommen, muss man so sagen. Ja, aber es war der letzte Schuss gewesen, und wir müssen hinterschießen wie vorher. Nein! Das kann Nein, aber jetzt Sendo nicht gerade wieder in der Das kann Luft. jetzt nicht sein. Das gibt's doch nicht. So, komm. Jetzt kann ich doch ein bisschen aufholen. Simon! Wieso hat Sendo, bekommt Sendo immer Geschenke? Ey, ich bin dritt gewesen. Ich bin Ja, dritt bin gewesen, dritt. gell? Boah, ey, Christian, was willst du mich komplett Oh, verarschen? Sendo. Ja. Jedes Gerade in der der dritten letzte Runde. Ding ist das gewesen, Ich bin erst, ich bin erst, ich bin erst, ich bin erst. Und dann komme ich auch mit durchgereicht in der letzten Runde. Lia, komm, friss den grünen Durchgereicht, Pussy. ne? Boah, ey, Digga! Das schaut mal Nein, an, oder? nein, Oh, was wie ist das jetzt wieder verkackt? gewesen? Das ist Was ist das jetzt wieder gewesen? Nein, hey. Bin nicht gebucht. Gib mir etwas. Ach, jetzt kriege ich wieder scheiß Pilz. Das gibt's doch Bist nicht. Oh, zufrieden da ist mit auch ein dem, Pilz. Digga, ich hab gar nichts bekommen. Ja. Wieso nicht? Gas geben, Gas geben! Nein, fuck, es verkackt. Digga, ich kann Ey, jetzt nicht komm. wieder letztes. Da, wieso tut er nicht grinden? Come on, come on! Oh, Scheiße. Komm, gib mir etwas Gutes. Nein, Gib mir nein, etwas das muss Gutes. jetzt sein. Grisha, komm, Nein, die nein, holen wir jetzt nein, noch. nein. Grisha! Ja, komm mal! Nein. Du Arsch! Du elender Säckel! Und jetzt kommt noch wegen dem hat mich jetzt der Siebel noch überholt. Nein, hey, nein, ich bin So, richtig gewesen, ey. Nein, so ein elender Pisser, Mann. Oha, was ist jetzt da Digga, los? was läuft jetzt Das ist hier? vom Ich Ding. weiß es auch nicht. Weißt du, ich will, dass aber das nur dezent ist, eben Oh, der ich hasse die Soundeffekt. Map. Ich hasse sie. Ich kann mir immer so runterfallen. Ja, darum habe ich sie gewählt. Aber solange kein Ding gekommen ist, der heisst. Oh, da habe ich also- Leute gehört explodieren. Wieso bist du nein. schneller als ich, Mann? Oh, Scheiße! Ja, Jungs, jetzt habe ich mich noch gesaved. Ey, Jetzt habe ich mich noch anders gesaved. Hey. Scheiße, du, ist das jetzt auch glücklich gewesen, du? Scheiße. Nein, Bro, er will mich auch komplett verarschen. Nein, ey! Ey, das ist schon Nein. Weitstrecke. Ja, Maelo, was soll das, hey? Echt? Wieso nicht? Oh je, komm. Lass sie, Digga. Nicht da. Oh, das war knapp gewesen. Nein. Ey, jetzt bin ich nicht mehr gewarnt, die haben nicht gespiegelt vorher. Oh, er nimmt mir jetzt doppelt Geschenkte weg. Ist jetzt So die gespiegelt oder nicht? Das weiss Nein, ich eben nicht, nein. Wo, sicher ist es gespiegelt, Oh, die ja. ist Ja, gespiegelt, am oder? Haus ist gespiegelt. Ja, oder? Sind du weise, Digga? Lost. Nein, Lost, nein. absolut Lost. Nein, Milo! Das gibt's doch nicht. Und dann kommt der Elia und natürlich mit. Und jetzt kriege ich wieder kein Geschenk. Oh Mann, hey. Nein! Oh nein! Ach Mann! Ich hätte, hätte ich ein Geschenk gekriegt, hätte ich garantiert einen Stern gehabt. Aber nein. Jetzt drei rote gehabt. Also Sanders ist Erster und es kommt natürlich keiner von den Blauen. Ja, ist ja Ja, klar. das ist eben Musik. Hey, vor allem, hey, sag's noch nicht. Komm, hey, jetzt gib mir etwas. Ja, jetzt kommt ein Blauer, jetzt kommt er. Ach nee, ich hab gerade einen Tröter gegeben. Warum Nein! Das gibt's doch nicht. Hey, ich kassiere jetzt einfach alles. Boah, der Grün nicht, der Grün das mal nicht. Nein, nein, Elia, der nicht, das so. Nee, kommen Jungs, hey, nee, aber Tschüss. jetzt nee. Ciao, nee, tschüss. Eisen, Alter. Nee, Nein, das. Hey, nein. Hey, der hat mir jetzt alle genommen. Der hat mir jetzt alle genommen. Den Abgang gemacht. Hey, das gibt's doch nicht. Der Elia hat ja so eine hohe Item-Lacke. Hey, das glaubst du nicht. Jetzt müssen wir noch nicht mal Maelo Und jetzt, wegbekommen. wenn er Oh, hier ist, shit. ist das grösste Scheiß-Game. Und Und Elia jetzt. ist schon mal kein Gegner mehr. Ey! Nein! Was ist das jetzt gewesen? Wo bist du jetzt noch durchgefahren? Nein! Jetzt habe ich meinen ganzen Vorsprung verspielt. Nein! Oh, Nein! nee, Ich habe einen Stern gekriegt! Ich hätte einen Stern gehabt auf Position 2! Ja, jetzt kommen wir mit Rot, jetzt komme ich noch mit durchgereicht, ich weiß es schon. Ja, aber der andere hat Nee, stark das geholt. ist Der gar Blitz Nein, hat hey, alle das geräumt, gibt's das doch ist der nicht. Ach, meine Fresse, du. Das wär's gsi, das wär's gsi. Meine Fresse. Komm, Ah, gib's jetzt bin ich doch. nicht. Oh, jetzt Let's bin go, ich baby, fünf. let's go, baby, let's go, baby. Oh, ja, Ja, genau, jetzt kommt noch ein Ding. Das ist Let's Das gibt's doch Ah, nicht. Er holt Digga, mich noch eine jetzt bin ich Rakete, hey. sechs. Nein, also da bin ich wirklich einfach. Ah, der Baby Mario überholt mich noch mit der Drecksrakete, hey. Sandu Hora Cheater, hey, Maelo ebenfalls, hey. Ja, wir machen noch mal, wir machen noch einen, wir machen Ja, noch einen. safe. Nein, nein. So, nein. noch der Oh, Jack. Elia, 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 Nein, Elia, Elia. nein. Du musst. Elia hat Ja. Flashbacks, so, wenn wir das aufgehört Ja, die absolute Vietnam-Flashbacks. Nein, das Merci, kommt mit merci, seiner merci, scheiß Krone, merci, das kann nicht ernst sein.